Zusammen, Servus und Hallo, wir kommen mal wieder zu einem neuen Video. Heißt ja wieder Analytics. Ja, heute geht es um einen Bastian-Check, eine Bastian-Check Spezial 3.8. Ich wünsche Ihnen viel Spaß bei diesem Video. Den Link findest du in der Videobeschreibung und ja, dann mögen wir jetzt beginnen. Viel Spaß, gut. Gut. Okay, es fehlen ja nicht mal viele bis zum 4.0er, bis zur Special- oder Jubiläumsfolge, wie man das nennt. Und ja, das wird aber auch noch in die Videobeschreibung hinzugefügt. Ne? Okay, dann gehen wir jetzt in der Playlisten rein. Ne? So, zack, dann haben wir das Ganze im Überblick. Ne? Das könnten wir nehmen. Ne? Was vielleicht ohne GEMA, Copyright Sounds oder Urheberrechtsverletzungen. Ne? Das wäre vielleicht besser, aber gibt es ja nicht viel. Ne? Hier gleich das erste hier, und zwar 8. Oder nimm mal das hier, Peters Kolbstube mit einem Video zwischen das und das. Das wollen wir nicht. Und ja, das werden wir öffnen und verwenden. Viel Spaß beim Anschauen und ja. Viel Spaß. Gut. Gut. So. Oh, da ist der Basssound gut, ne? So. Warte, machen wir es so. So. Ich zoome das mal kurz das hier ran, ne? Ja, nur leicht vor und zurück, aber ist halt so, ne? Das läuft alles so, wie es hier ist. Andreas, Psychopath von RTL 2, Frauentausch. Alles so, wie es hier ist. Das können wir laufen lassen, ne? Naja, gut. Das ist bester Andreas Psychopath von RTL 2 Frauentausch, ne? Aber naja, passt wie es ist, ne? So. Okay, was könnten wir als nächstes verwenden, ne? Ja, ich bin gerade am Überlegen, ne? Was vielleicht nicht so lange dauert, ne? Oder generell, ne? Okay. Lieder und Songs, 8 Videos von mir, zwischen das und das hier. Das werden wir hier verwenden und öffnen, euer Ding. Und ja, viel Spaß, gut. Gut. So. Und nicht das hier, ne? Ja, er geht mal wieder langsam, das WLAN, aber naja. Okay. Das zweite von der Liste, und zwar Anime Darkface Rock, 3 Minuten 53 von mir, und ja. Viel Spaß beim Anschauen, ne? Viel Spaß, gut. Gut. Auf 1:1 skaliert, ne? Total schön, ne? Aber naja, vielleicht nächstes Mal auf 16:9 skalieren, ne? So, viel Spaß, gut. Können wir ein wenig lauter machen? Alle geht der Bass vom Beat mal wieder ab, man sieht es, wie es vor und zurückstreckt, ne? Qualität, 4K-Scanner und alles. Ach, wie zum letzten Mal konntest du. Jetzt kommt der Hauptbeat, ne? 1, 2. Dauert ein bisschen, ne? Aber kommt. Ordentlich vor und zurück, hier wird alles gut. Totale Spiegelung.
sogar noch altes Kanalbild, ne? Das hast du heutzutage nicht mehr, ne? Unscharf. Perfekt, läuft. Naja. Wen es halt gefällt, ne, ist das Lied eigentlich okay. Das hat zwar mein Kumpel mir geschickt, aber ich habe es bearbeitet, ne, mit Bass und Beat. Ist auch ganz gut aufgekommen mit 44 Aufrufen und zwar von 8.2.19, aber naja. Muss halt so laufen, wie es ist, ne. Okay, dann nehmen wir jetzt das zweite von mir und zwar Ghidorah Time Show, 2 Minuten 26 und ja, das werden wir verwenden und öffnen und ja, viel Spaß, gut. Gut. So. Da können wir es mal wieder ein wenig leiser machen, weil sonst wird es zu laut und du verstehst kein Wort, ne? Alter, da geht der Bass dann wieder voll ab, ne? Licht an, ranzoomen und gut ist, ne? Qualität, Uhrzeit, 4K-Scanner oder 4K-Display, aber naja, gut. 1, 2, 3, gut. Perfekt, läuft alles wie eine 1. Gut. 1, 2, 3. Hier vibriert alles. Der Schreibtisch, der Boden, der Stuhl, das Regal, der Fernseher, das obere. Alles, ne? Das spürt man sogar, ne? Aber naja. Gut. Hätte noch ein wenig von Bildqualität noch ein wenig schärfer sein können, aber naja. Es ist Voll HD. Was wisst ihr mehr? Der UHD geht ja schon seit Kürzen, aber naja. Naja, gut. So, das war das zweite von mir. So. Und zwar kommt jetzt das letzte von meiner Playlist und zwar 2 Minuten 14 der Three-Headed Monster Ghidorah Debüt. Also auch von mir und ja. Viel Spaß beim Anschauen, ne? Gut. So. Das kann man auch mal ein bisschen lauter machen, aber nicht extrem muss. Alter, wieder was von abgeht, Alter. Und das für ein 3.8er, ne? Ist gar nicht mal so schlecht, ne? 1, 2, 3. Ein Schiebel Extreme 2. 4K-Display, die Uhrzeit ist okay, die Qualität ist okay, alles okay. Wenn alles in 1 funktioniert, dann ist alles okay, ne? Muss er laufen, ne? Und der Bass, Soundbeat geht vor und zurück, sieht man auf dem Auge und auf der Kamera, ne? Deswegen vibriert ja hier alles, ne? Schön. Sind ja auch 45 Watt, ne? Disco Party Rock Time, Alter. Aha. Naja, gut. Naja. Jeder das seine, ne? Aber du hast schon recht, ne?
Das muss halt immer alles funktionieren. Der Bass muss hauen. Warten Sie kurz. Sorry, dass ich nochmal kurz unterbrechen musste. Ich krieg immer einen trockenen Mund in der Jahreszeit, gerade wenn Frühling wird oder Frühjahr, kriege ich immer wieder einen trockenen Mund. Aber naja. Ja, das muss schon stimmen. Der Bass, Soundbeat muss stimmen, weil sonst klingt das Ganze mit der Schiebe-Experience voll. Klingt das nicht so. Weil das Ding hat ja 45 Watt, die lässige 2 bis 8 Watt wieder Hammer. Kompakt Bluetooth-Lautsprecher, was ich ja mal genutzt habe in langer Zeit. Das regt mich irgendwie auf beim Frühjahr, ne? Immer diese Ticks, ne? Oder dieser trockene Mund, ne? Das nervt mich ein wenig. Aber naja. Ja, der Bass und Beat muss eigentlich alles funktionieren, weil sonst ist das Ganze nicht so extrem und sehr gut. Aber ja, 2 bis 8 Watt ist halt blöd und 40 bis 8000 Watt oder Bass, das ist halt eben gut, ne? Weil dann klingt auch der Bass und Beat besser, der kreischt nicht und ja. Okay, dann kommen wir jetzt zum nächsten, ne? Dann gehen wir mal wieder hier. So. So, Playlist. So. Mann, was kann man noch verwenden, was vielleicht gerade nicht GEMA, Copyright, Sounds Probleme oder Urheberrechtsverletzung ist, ne? Das geht ja nicht, das habe ich schon mal ausprobiert, das geht, aber ich will noch was anderes, ne? Haben wir nicht viel, ne? Ja, dann nehme ich jetzt das Apps mit Bearbeitungen mit 62 Videos zwischen das und das hier, das wir mal verwenden und öffnen, euer Ding und ja, viel Spaß, gut. Gut. So. Jetzt schon wieder so laut, ey. So, warten. War nur halb so laut und schwimmen wir nachher irgendwo. Da geht der Boss so Beat voll ab, Alter, ne? Take the scene. 1, 2. Gut. Perfekt, läuft wieder 1, gut. 1, 2, 3, sogar noch mit Vorgängerkanalbild, ne, oder Profilbild, ne. Ist zwar nice, aber das habe ich ja nicht mehr, das Bild, ne. Aber naja, passt. Naja, ist ja nicht das originale Profilbild auf YouTube, aber das Vorgängerbild, ne? Aber naja, gar nicht mal so unscharf, richtig Full HD und ja. Naja, so ist es. Jeder das seine, ne? Okay. Ich laber ein wenig zu viel, aber naja. Okay, dann nehmen wir mal kurz das hier. 0,17 Sekunden von mir. Let's Fail Godzilla Show. Das ist ein wenig älter, aber naja, das werden wir verwenden, öffnen und benutzen. Viel Spaß, gut. Gut. So. Schon wieder so ein kleines Bild, ey. Dann kann man wegen dem Boss wegen. Da brauche ich wirklich nicht ran, zumal der Boss ist. Aber ganz geiles Bild. Naja. Da bräuchte ich. Oh, ich will doch nicht die Leiste verschieben. Da brauche ich wirklich nicht ran, zumal ich weiß, dass bei dem Lied der Bass so gut ist, ne? Okay, jetzt nehmen wir das mit 0,46 Sekunden und zwar King Ghidorah Tribut von mir und ja, viel Spaß und auf geht's, ne? Gut. So. Oh, schon wieder 1:1 skaliert, ne? Total schön, ne?
Ring. Geht sowieso kurz. Extrem klein, Alter. Das klingt ja wirklich nach gar nichts, Alter. Der Bass fehlt, der Sound, der Beat fehlt. Ja, ist schon schlimm. Da fehlt der Bass, Sound, Beat, da fehlt alles, ne? Deswegen kreischt das voll, ne? Okay, gut. Okay, das nächste mit 6 Minuten 1, und zwar King Ghidorah Tribut von 64 bis 2019 von mir, und ja, das werden wir verwenden und öffnen. Viel Spaß, gut. Gut, so. Ja, sieht auch ganz gut aus, ne? Jetzt wieder mal. Alter, da geht der Boston Sound wie voll ab, Alter. So, mal kurz das hier ran. 1, 2, 3. Gut. Perfekt, der Bass-Sound-Beat geht ordentlich vor und zurück. Qualität 4K Display und alles funktioniert wie eine 1. Man kann das auf dem Auge und auf der Kamera sehen. So muss es laufen, und ja, wenn es nicht läuft, dann ist er ein wenig blöd, aber naja, so oder so. Gut, perfekt. So. Na komm. Alter, der vibriert alles, ne? Alter, das kann man wahrscheinlich dann in der Aufnahme sehr gut hören, wie das vibriert, ne? Oh. Alter, der Boden hat ja voll vibriert gerade eben, ey. Voll heftig, ne? Dann ist der Bass-Sound mit echt gut, ne? Okay. Okay. Ich sag schon mal vorsätzlich. Ich sag schon mal Tschüss, euer heißer Ghidorah 96, mehr als nur Training, und zwar in Bass-Sound-Check Spezial 3.8. Den Link findet ihr in der Videobeschreibung. Liken und abonniert den Kanal, und ja, auf jeden Fall, ne? Jetzt kommen wir zu Platz Nummer 4, und zwar Live-Show von Nürnberger Volksfeste April 2019, und ja, 3 Minuten 11. Viel Spaß beim Anschauen. Okay. Gut. Jo. So. Auch wieder so 1:1 skaliert, ne? Ich sehe es, ne? Alter, da geht der Boss dann wieder auch voll ab, ne? Sollen wir mal kurz das hier ran? 1, 2, 3. Gut. Sehr gut, ne?
Von K. Und das für ein Wassercheck Spezial 3.8, das ist mega geil, ne? Aber naja, kann man nichts machen, ne? Naja. So, dann kommen wir. Oh. So, dann kommen wir jetzt zu Platz Nummer 3 und zwar. Was können wir da noch nehmen auf die Schnelle, ne? Okay, wir könnten das hier nehmen mit 1 Minute 1 und zwar Tribut von der Basson-Check Spezial. Das ist auch ein wenig älter, Platz Nummer 3, das wir mal verwenden und nehmen. Und ja, viel Spaß. Gut. Gut. So. Ah, da ist der Bass auch mal wieder gut, ne? Der Bass-Beat ist voll gut, ne? Vor und zurück, ordentlicher Schwingung und ja, eigentlich gut, ne? Sorry für die kurze Unterbrechung, ich musste einfach mal wieder meinen Leuten helfen, aber die sind halt eben blöd, ne? Rufen mitten im Video an, ne? Kannst du uns mal helfen? Du hast ja bestimmt Zeit und so. Und ich so, nö. Ja, sorry, dass ich nochmal kurz unterbrechen musste, das hat sich irgendwie umgeschaltet und dann kommt irgendwas gekommen, ne? Und alles Sau, ne? Ich bin gerade mitten in einem Video und die sagen, hast du mal Zeit, uns zu helfen? Und ich so, nö. Ich habe überhaupt keine Zeit, ne? Aber nö, die will ja nicht einzeln, ne? Finde ich ganz schön unvorstellbar, Alter. Ich zoome mal kurz das hier an. 1, 2. Okay, der Bass-Beat ist gut. Schön ordentlich vor und zurück. 4K-Display, Zeit ist gut. Display ultra scharf. Gut. 1, 2, 3. Gut. Totale Spiegelung. Ich sehe mal voll mein Gesicht, Alter. Oh Mann, diese Unterbrechung. Was ist denn das für ein Scheiß, ey? Mein Gott, ey. Schon wieder abgebrochen, Alter. Naja, egal. Okay, das war Platz 3. Jetzt kommen wir zu Platz Nummer 2. Und zwar... Was können wir für Platz Nummer 2 nehmen, ne? Ist nicht viel. Okay, Platz Nummer 2, Avengers Endgame Show, 2 Minuten 41 und zwar von mir, den Heißer 96 und ja, viel Spaß beim Anschauen und ja, gut. Naja, so oder so muss ja laufen, ne? So. Warten Sie kurz, dann stellen wir das nochmal ein. So. Ordentlicher Bass-Beat, Alter, so muss laufen, Alter. Holla, Disco-Effekt. Disco-Breakdance, Alter. Können wir mal kurz hören? 1, 2, gut. Bass geht ordentlich vor und zurück. Passt. Okay, gut.
Naja, jeden das seine, ne? Okay, Platz Nummer 1, Platz 1, The Final Chapter, das letzte Lied und dann Schluss für heute, ne? Auf jeden Fall, ne? Okay, gut, das ist nix. Keine Ahnung, was es gerade für ein Fail war, ne? War nix. Okay, Platz Nummer 1 und zwar Pixel Art. Habe ich meine Lampe an? Ne, Lampe ist aus. Hey, voll der Fail. Ich habe gedacht, die Lampe wäre an, aber naja. Okay, Platz 1, Platz 1, The Final Chapter und zwar 2 Minuten 11. Pixel Art, mal Spaß und ja, das ist eins von mir, das wir nehmen und verwenden, euer Ding und ja, viel Spaß. Alright, let's go. Gut, gut. So. Da brauche ich wirklich nicht ran, zumal der Bass wahrscheinlich nicht so. Oh, der Bass ist voll gut, Alter. Ordentlicher Bass und Beat, ne? Aber es soll was laufen, ne? Müsste wahrscheinlich vom letzten Jahr sein, weil, keine Ahnung. Naja, gut. Ciao, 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 ciao. Liken und abonnieren. Gut.